Einfach nur mal für das Familienalbum eine kleine Aufnahme aus der Hängematte. Lagerfeuer ist gerade so schön. Da wird es mal wieder richtig gemütlich. Das sah ja vorhin auf dem Display ganz ordentlich aus. Mein Gesicht war ja irgendwie jetzt nicht wirklich erkennbar. Aber ist wie so oft ein Hörspiel, der Schwarze im Dunkeln, im Tunnel oder wie war das da? Irgendwie so. Na gut, kleine Impressionen aus dem Garten. Das Wintersonnenwendfeuer kommt aber erst noch. Das werden wir dann besser irgendwie darstellen. Oder irgendwann eine Nightlapse, Timelapse, irgendwas machen, keine Ahnung. Aber man sollte schon mal üben, wa? Heute zum Beispiel. Peace. Hier ist friedlich, muss man ja sagen. Obwohl der Himmel jetzt dicht ist, ist Ruhe. Windstill, ruhig und nicht kalt. Tschüss.